Sie hören Spiegeltalente Magie aus Silber und Gold von Irene Bowe Gelesen von Chantilunau Produziert von der Hörbuchmanufaktur Berlin Kapitel 1 Kann man Menschen so sehr lieben, dass man sie niemals weggehen lässt? Das frage ich mich an dem Abend, an dem meine Eltern sich zum allerletzten Mal streiten Kann Mutter Vater festhalten? Oder ist er heimgekehrt, um für immer zu gehen? Die Standuhr im Foyer kündigt Mitternacht an Um keine verräterischen Geräusche zu machen, passe ich die Schritte dem metallischen Klang an Ein paar Schläge gehen im Donnergrollen unter Das Gewitter hat mich bis jetzt wachgehalten Und Vaters Versprechen, mir eine Geschichte vorzulesen Der Donner übertönt seine Stimme Lediglich sein Gesicht bebt bei jedem Satz nach Die dicken Regentropfen stürzen von seinem mit Edelsteinen besetzten, dunkelroten Fedora in die Tiefe Vater hat Wasser und Schlamm ins Haus geschleppt Seine Spur führt von der Tür zu der Stelle, an der er Mutter anschreit Das gelegentliche Aufleuchten der Blitze bringt sie für Bruchteile von Sekunden in den Mittelpunkt der Auseinandersetzung Und verfrachtet sie dann wieder in den Schatten meines Vaters Dabei sieht sie in ihrem bodenlangen Seidenkleid aus wie eine Königin auf ihrem nächtlichen Ball Und eine Hoheit senkt niemals den Kopf, selbst wenn Traurigkeit ihr Herz erobert Das Bett habe ich verlassen, weil ich die Scheinwerfer von Vaters Auto gesehen habe Voller Freude bin ich aus dem Zimmer gerannt Nur um einen Augenblick später auf diese fremden Menschen zu treffen Die in die Körper meiner Eltern gefahren sind Bei einem erneuten Donner stößt der Wind die Haustür auf Die zuvor nur angelehnt war Regen schießt in langen, spitzen Degen in das Hausinnere Und verwandelt den Marmorboden in einen Wasserspiegel, der die Blitze reflektiert Mit wuchtigen Gesten verteilt mein Vater wie ein Wassermagier das Regenwasser von seinem Mantel Damit benetzt er Wände, den Kronleuchter und das Mahagoni-Treppengeländer An das ich meine Finger drücke, um das Zittern in mir zu unterdrücken So viel Wasser Hoffentlich finden die Luchse im Wald genug Schutz Ausgerechnet sie Höre ich Mutters Stimme in einer leisen Sekunde Das würdest du über jeden sagen Donnert mein Vater zurück Würde ich, würde ich Weil sich das nicht gehört, John Mutter, die ein volles Glas mit Fruchtschäpet in der Hand hält Macht eine übermütige Handbewegung Etwas vom Getränk schwappt heraus und gesellt sich zu der Regenpfütze Dein Klammern war noch nie attraktiv und du trinkst zu viel Mutter strafft die Schultern und hebt ihr Glas Richtig, auf deine Skrupellosigkeit, Ehegatte Ich trinke, weil du es einfach getan hast Sie schleudert das Glas an die Wand Es zerschellt am Porträt meines Großvaters Und besudelt sein spitzbibisches Lächeln mit der dunkelroten Flüssigkeit Verdammt, Alicia! So gehst du mit dem Andenken meines Vaters um? Ich starre in die alten Augen des Porträts und atme unruhig Was, wenn meine Eltern sich trennen? Du hast die Urne meiner Mutter in den Keller verbannt Wie einen ungewollten Besen Was ist daran besser? Sie war ja auch ein alter Mob Wage es nicht, so über meine Mutter zu sprechen Sie hat die ihre geschäftübertragende undankbares Würstchen Sei nicht so laut Queenie schläft Dein Ernst, John? Hast du Angst, dass du dich ihr stellen musst? Solltest du dich heute Nacht wie ein feiger Hund verdrücken Hitze ich sie auf dich Sie existiert nur deinetwegen Du hast es getan Das verzeihe ich dir nie Ganz neuer Vorwurf Habe ich ja noch nie von dir gehört Mein Vater setzt seinen Filzhut ab Und streicht die Regentropfen herunter Seit sechs Jahren höre ich nichts anderes von dir Wunderst du dich, dass ich die Liebe nicht mehr bei dir suche? Liebe, du bist nicht imstande zu lieben Vaters verzweifeltes Lachen geht im Donner unter Dann schweigt er Sie beide schweigen Du hast mich nicht davon abgehalten, sie zu holen Spricht er dann ruhig weiter Ich wollte es Noch nie habe ich meine Mutter so tief und düster sprechen gehört Nicht ernsthaft genug Sie war dir doch auch so wichtig Meine Finger krallen sich noch fester an das Geländer Sie können nicht auseinander gehen Sie dürfen mich nicht verlassen Keiner von ihnen Nein Es war deine Idee Und jetzt lässt du sie mit mir allein? Das versetzt meine Beine in Bewegung Schnell renne ich die Treppenstufen herunter Und lande mit einem Sprung in der Regenfütze Die nackten Füße platschen durch das Wasser Und bringen meine Eltern zum Verstummen Sie gibt einen erstickten Laut von sich Als ich sie mit meiner Umarmung fast umrenne Gleichzeitig ergreife ich Vaters Hand Und ziehe ihn mit aller Gewalt Die ich aufbringen kann zu mir Erst bewegt er sich nicht Dann seufzt er Und kommt einen Schritt auf mich zu Kniet sich in das Wasser Und streicht mir mit seiner regennassen Hand Eine Haarsträhne hinter das Ohr Welches plötzlich zu fiepen beginnt Noch immer atme ich schnell Und mir wird schwummerig Ich glaube, dass das Wasser Jetzt nicht nur vom Himmel runterfällt Sondern auch aus meinen Augen rennt Du darfst nicht gehen Sage ich Was wird mit der Luchsfamilie? Es ist jetzt deine Aufgabe Dich um sie zu kümmern, Queenie Du überlässt deine Tochter diesen Raubtieren? Fragt Mutter schnippisch Hört auf zu streiten Meine Atmung wird noch unregelmäßiger Und mein Herz rast so schnell Dass ich glaube, dass ich es gleich hochwirken Und meinen Eltern vor die Füße spucken muss Ihr dürft mich nie verlassen Siehst du, was du angerichtet hast? Zischt Mutter Ihr Verhalten verursacht in mir Bauchschmerzen Und ich glaube, mich an meinen Eltern Noch stärker festhalten zu müssen Das bekommt wohl auch Mutter mit Denn sie kniet sich zu uns Und beide umarmen mich Wobei Vater es vermeidet Dabei seine Frau aus Versehen zu berühren Und genau diese Geste zeigt mir Dass sie ihre Trennung schon längst vollzogen haben Also umarme ich sie mit geschlossenen Augen noch stärker Und wünsche mir, dass sie für immer bei mir bleiben Das Gefühl, mit ihnen verbunden zu sein Breitet sich in mir aus Und kurz darauf spüre ich eine Leichtigkeit Da ist kein Druck in meiner Umarmung Es fühlt sich an, als hielte ich Luft fest Als ich es wage, die Augen wieder zu öffnen Stehe ich plötzlich völlig allein im Foyer Noch immer donnert und blitzt es Und das Wasser unter mir leuchtet magisch auf Doch diese Magie hat mich in einen Albtraum gestoßen Ich drehe mich um die eigene Achse In der Hoffnung, Mutter und Vater würden sich nur verstecken Sie sind aber wirklich weg Mein Blick fällt auf die offene Haustür Und ich renne sofort hin Was, wenn meine Eltern mich beide nicht ertragen haben? Sind sie in den Regen hinausgegangen Und haben mich mit den Luchsen allein zurückgelassen? Zwei Schritte draußen und schon bin ich klitschnass Der Regen und die Dunkelheit erschweren zudem meine Sicht Mit der Hand schirme ich meine Augen ab Aber das kalte Wasser fließt in den Seiten über die Wange Und dringt zwischen meine Lippen Sodass ich mehrmals spucken muss In der Ferne erkenne ich Lichter Die Scheinwerfer von Vaters Wagen Meine eiskalten Füße treiben mich zum Auto Um die Strecke abzukürzen, sprinte ich durch ein Blumenbeet Stolpere dabei über eine goldene Luxfigur Und falle auf den aufgeweichten Boden Der Schmerz dringt langsam in meine Glieder Und wird sofort von den kalten Regentropfen gemildert Die Finger versinken im krümeligen Matsch Inzwischen haben sich überall tiefe Pfützen gebildet Ich bleibe liegen und hebe nur den Kopf Damit er nicht im Wasser versinkt Gleichzeitig versuche ich zu verstehen, was geschehen ist Dann höre ich schnelle Schritte Die klingen, als stießen viele große Steine nacheinander Durch die Wasseroberfläche eines Sees In der Hoffnung, meinen Vater zu sehen Hebe ich den Kopf noch weiter Mein Lächeln erstirbt, als ich den alten Hans Den Familienchauffeur erkenne Kleine Lady Er hilft mir hoch und wickelt mich in sein Jackett Was machst du hier draußen? Es schüttet Oh nein, dein schöner Pyjama Wo sind deine Eltern? Ich reiße die Augen auf Hast du sie gesehen? Ich muss sie finden Dein Vater ist ins Haus gegangen